Denn ohne Liebe gäbe es keinen Hass. Und ohne Hass gäbe es keinen, weißt du, ja, wie soll ich sagen, Sommerschlussverkauf, ne, die Wühlerei. Ah, das sind Fachleute hier. Sommerschlussverkauf-Fachleute. Das Lied, was ich nun singe, handelt, nun, ich, frei raus, ich sag's. Das heißt, 100.000 Rosen, ich schob es vor langer Zeit. 100.000 Rosen, 100.000, das ist viel. 20.000 ist schon viel. 10.000, 2.000 Rosen ist viel. Wie soll ein einziger Mann so viele Rosen tragen können? Aber auf der Theaterbühne, im wirklichen Leben und auch in der Politik, muss man immer etwas übertreiben. Sonst sagen die Leute, ach, da ist doch nichts. So wenig. Und, äh, warte mal, was war rechts nochmal? Achso, ich werde die Perücke auf. Moment. Die letzte Nummer. Die letzte Nummer. Die letzte Nummer. Die letzte. Das Lied, was ich nur singe, heißt Hunderttausend Rosen. Hunderttausend, das ist sehr viel. Aber auch 20.000 oder 10.000, 2.000 Rosen sind schon zu viel, dass ein Mann sie alleine tragen kann. Aber auf der Theaterbühne, wie auch im richtigen Leben und in der Politik, muss man immer etwas übertreiben. Sonst sagen die Leute noch, ach das ist ja nicht so wenig. Schlückchen Tee hinterher, bitte eben. Entschuldigung, nein, nein, es geht gleich weiter. Ich war gerade mal indiskutiert. Ich bin gerade mal indiskutiert. Was kommt jetzt für ein Lied? Hunderttausend Rosen. Hunderttausend Rosen, ein sehr schönes Lied. Hunderttausend, das ist sehr viel. 20.000 ist schon viel, 10.000, aber auch 2.000. Ein Mann alleine kann diese Anzahl gar nicht tragen. Aber auf der Theaterbühne und im richtigen Leben, so wie in der Politik, muss man immer etwas übertreiben. Sonst sagen die Leute noch, komm, das ist doch nichts. Der Helge, da gehen wir nicht mehr hin. Das ist doch viel zu wenig. So, ich singe das Lied jetzt. Das ist in F. In F. Mensch, so einen Teppichbohnen hätte ich gern zu Hause. Wenn man es sich leisten könnte. Gesellschaftlich. Ob der ehemalige Bundes... Ob der ehemalige Bundespräsident auch so einen schönen Teppich hat im Keller. Der Fuchs, ne? Ne, äh, Wolf. Ich bin nicht gut. Ich war noch nie gut in der Politik. Aber wenn die jetzt jemanden brauchen, einen Bundespräsidenten, ja, können Sie ruhig anfragen. Ich bin sofort da. Ja, da würde ich... Ja, da ist Tee. Äh, äh... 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 Ja, das sind natürlich große Themen, große politische Themen, ne? Stell dir mal vor, die Merkel im Minirock. Ich meine, warum nicht? Meint ihr, meint der, meint der, meint der Sarkozy, geht der an eine Wäsche? Ich komme manchmal so vor, wie die so, ne? Ne? Und dann vielleicht im Nachwuchs kommt. Zweisprachig. Du bist dreisprachig, glaube ich sogar, ne? Ich bin 48-sprachig, aber das weiß kaum einer. Ich selbst nicht. Du kannst nur Kölsch? Auch was süß. Ja, das ist dann ja auch irgendwie nicht so gut, wenn er nur Kölsch spricht. Ich weiß nicht. Dann mit so einem Typ auf Tournee. Da eckt man doch sicherlich überall an. In Düsseldorf zum Beispiel. Da habe ich nur ein Lied für später. Jetzt singe ich erst mal 100.000 Rosen. Hunderttausend Hoden. Zwei ist schon viel, ne? Ich war mal mit dem Arzt und da habe ich gesagt, ja, Doktor, ich habe ein Problem. Ja, was denn? Wir beide zusammen haben fünf. Fünf Hoden. Und da hat er gesagt, wie, Sie haben nur eins. Wie kann man darüber lachen, über so einen alten Witz, also wirklich. Mir sträumen sich die Nackenhaare, wisst ihr das? Ich bin dermaßen eingeschnappt. Ich singe jetzt trotzdem das Lied. Ich kann da wieder ausschnappen. Schnapprollo, das singende Schnapprollo. Hunderttausend Rosen schick ich dir. Und dafür bleibst du bei mir. Hunderttausend Rosen schick ich dir. Und dafür bleibst du bei mir. Liebe im Herbst des Lebens ist so frei. Wie die Natur. Wie die Natur. Wunder. Und dafür. Und dafür, wie wir uns das erste Mal begegnet sind. Du trugst ein wunderschönes Kleid aus Acetat Und ich wollte mir doch nur eine Zigarette anzünden Da nahm dich eine acht Meter hohe Stichflamme mir wieder fort Doch die Liebe blieb Und ich glaube fest daran, dass man sich nur lieben kann Wenn man sich nicht kennt Wenn man sich niemals auf der Straße oder sonst wo sah Hunderttausend Rosen schick ich dir Hunderttausend Rosen schick ich dir Instrumental Hunderttausend Rosen schick ich dir Liebe ist nicht nur ein Wort, ein Nein Was ist das Feeling, das ich habe Wenn du da bist Ich will dich lieben und halten in meinen Armen Hunderttausend Rosen schick ich dir Hunderttausend Rosen schick ich dir Hunderttausend Rosen schick ich dir Recht herzlichen Dank Hunderttausend Rosen Dieses Lied geht tief ins Herz hinein Hunderttausend Rosen schick ich dir Hunderttausend Rosen schick ich dir